Da muss ich auf jeden Fall was tun. Das ist ein Gap, der ist viel, viel zu groß, wenn ich mir immer meinen Vergleich zu Koga anschaue. Ich bin halt immer am Improvisieren. Koga weiß exakt, was er tut. Das ist der riesig große Unterschied. Scheiße, oh ne. Nein, er ist durch. Gott sei Dank hat er da... Nein, oh mein Gott. Oh nein. Das könnte das Ende gewesen sein. Oh mein Gott, jetzt geht alles den Bach runter. Koga weiß exakt, was er tut. Das ist schrecklich. Das ist gerade wirklich eine richtige Katastrophe.